Wir beginnen mit dem All-Lemon AL-BL01 NG. Das bunte Fahrradschloss ist in den auffälligen Farben Neongrün, Gelb und Hellblau erhältlich. Für diejenigen, die es dezenter mögen, bietet All-Lemon sein Schloss aber auch in klassischem Schwarz an. Mit robuster 6mm Kette aus Stahl bietet das Schloss einen soliden Diebstahlschutz. Es handelt sich um ein massives, aber nicht allzu schweres Schloss. Idealerweise legst du die Kette während der Fahrt um den Sattel oder die Stange des Herrenrads. Natürlich kann das Schloss auch sicher im Korb für den Gepäckträger transportiert werden. Bedenke aber, dass 6mm nicht unzerstörbar sind und du die Kette stets an einen festen Gegenstand binden solltest. Durch die wetterfeste Stoffummantelung ist die Kette selbst vor sämtlichen Umwelteinflüssen geschützt und läuft auch nicht Gefahr, Rost anzusetzen. Ein 5-stelliger Sicherheitscode bietet dir als Radfahrer ein schlüsselfreies System, auf das du dich verlassen kannst. Die eigene Zahlenkombination ist beliebig oft verstellbar und kann bei Erhalt individuell eingestellt werden. Die Länge ist mit 90cm ausreichend lang, um dein Fahrrad sicher zu verschließen. So kann das Rad auch an einen Zaun oder Laterne gebunden werden. Falls du ein weiteres Schloss erwirbst, kannst du beide miteinander verbinden und so hast du eine Länge von fast 180cm.